Ich bin nur so einsam in diesem Rosenbusch. Ich bin Selk Schmetterling und ich fürchte mich von nichts. Nein, halt! Nicht so hoch! Können wir nicht was in der Nähe meines Rosenbuschs unternehmen? Ich will überall in Sommerland spielen. Hilfe! Der Steintroll ist hinter uns her! Das Monster? Sommerland schwebt in großer Gefahr. Oh nein, nein, nein. Mein kleiner gefiederter schwarzer Freund. Dieser dumme Steintroll macht mir keine Angst. Selk! Der Steintroll hat sie. Jetzt geht es los. Wir müssen sie retten. Oh, mir tut mir auch so weh. Es ist nichts falsch daran, Angst zu haben. Aber mit ihren Freunden um sich herum kann sogar eine so kleine Blumenfee wie du weit über sich hinaus wachsen. Rosa und der Steintroll. Rosa und der Steintroll. Die Steintroll hat sie. Und der Steintroll. Vielen Dank.